Ламбц лувсан менечинч. Иш уйх überall шу менечинч. Vielleicht sind sie im Schrank. Was, nur Klumpatsch und Kramur, Jösses, da fallt ja alles raus. Ich muss gleich zumachen. Vielleicht sind sie im Schreibtisch. Was? Eine Papierlawine. Ich brauch meine Tint, ich brauch unbedingt meine Tint. Wie schaut das aus, wenn ich heute Nachmittag im Kasperltheater auftritt? So, ohne Tint. Die Kinder lachen mich aus. Nein, ich muss finden meine Tint. Helft mir, helft mir bitte. Ich mit dem Fauteuil, mit den Kissen. Ah, vielleicht ist es unterm Tisch. Die verhuachten Tint. Nix, nix. Weit und breit keine Beißel. Verschissen nochmal. Ich werd narrisch. Wo ist mein sauteures Hollywood-Gebiss? Ja, ich pack's nicht. Ich trau mich an. Ich spring raus beim Fenster. Arsch! Das Kassengitter halt mich auf. Ich hab nur Pech. Ich will nur meine Tint. Depperter Kasperl, da schau her, da sind sie eh, deine billigen Krankenkassen-Beißerl. Ho, ho, ho. Gib mir sofort meine Tint, du verstohlene Drecksau, oder ich erschlag dich! Da hast deine gschissenen Plastiktint. Und schon geh in Arsch. Ah, da sind meine Tint. Endlich hab ich's. Ah, bin ich glücklich. Ah, und geh mal. Unterteil. Zack. Oberteil. Zack. Ha. Jetzt bin ich wieder ein fescher Kasperl, oder nicht? Und dem Krokodil, das was in den Arsch gegangen ist, den hau ich heute im Kasperltheater so lang am Schädel, bis hi ist, die unnötige Kreatur. Na, wart noch, du scheiß Kroko. Heute gibt's Oblatzki. Bim, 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 bim. Träumer, sobald du dein arschwarmen Kasperlprigel hebst, beiß ich dir ruckzuck dei Zirpelmützenkopferl aus und spuck's in die lachende und klatschende Kinderschar und schrei: „Seid ihr alle da?“ Und die Kinder kreischen tausendprozentig todsicher drauf: „Der Kasperlschädel schmeckt wunderbar! Hurra, hurra!“ Ho, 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 ho!